Die besten letzten Worte, die absolut ehrenlos sind Sechstens, die letzten Worte eines Fahrlehrers So, jetzt übernimmst du mal das Steuer Fünftens, die letzten Worte eines Co-Piloten Die Stadt sieht aus wie ein Ameisenhaufen Das ist sogar einer Viertens, die letzten Worte eines Kochs Wirf mal das Wässer rüber Drittens, die letzten Worte eines Detektivs Klarer Fall, du bist der Mörder Zweitens, die letzten Worte eines Türstehers Nur über meine Leiche Erstens, die letzten Worte eines Tordi-Abonnet Ich mag Zü- Ich mag Zü-